Ich liebe dich, Shiro. Ehrlich. Gott weiß, dass ich keine Liebe für dich hatte, als du sie gebraucht hast. Das weiß ich. Was machst du hier drin, kleiner Mann? Sprichst du nicht mit Fremden? Ich habe ihn gestern gefunden. Hat mir erst heute Morgen gesagt, wo er wohnt. Ja, du kannst es. Du bist in der Mitte der Welt. Also du ziehst jetzt meinen Sohn groß, ja? Willst du ihn erziehen? Was ist, Shiro? Alles okay. Du siehst nicht so aus, als wäre alles okay. Was ist los? Ich will eine Menge Dinge, die keinen Sinn machen. Ich habe nicht gesagt, es macht keinen Sinn. Ich brauche ein bisschen Geld. Wofür? Hör auf, mich so eine Scheiße zu fragen. Gib mir das verdammte Geld. Ich habe dich ewig nicht gesehen und das habe ich nicht erwartet. An einem bestimmten Punkt musst du dich entscheiden, wer du sein willst. Und niemand kann dir diese Entscheidung abnehmen. Ich halte dich, das verspreche ich dir. Ich lasse dich nicht los. Du bist mein Ein und All. Hör auf, in meinem Haus den Kopf hängen zu lassen. Du kennst meine Regeln. In diesem Haus gibt es nur Liebe und Stolz. Du musst mich nicht lieben. Aber du sollst wissen, dass ich dich liebe. Du bist mein Typ, das nur Liebe und Stolz ist. Du musst mich nicht lieben. Nögen Panche. Du musst mich nicht trafen, dass es nur Liebe und Stolz.